Tiana, welche Überraschung. Ich konnte dich nicht finden, als euer Ranga mit dem Stamm umzog. Er tritt vor und ergreift ihre Hände mit einem warmen Lächeln. Sie tätschelt seine Hand und entzieht sich dann ruhig seiner Berührung. Tekeo blinzelt, räuspert sich und blickt zur Seite. Aua, alles in Ordnung, Tekeo? Was hast du getan, um das zu verdienen? Was tust du hier? Ich bin Hagrim, Captain der Defiant. Lebe wohl, nehmen wir mal die zwei. I say I will leave the thinking to the days after this Guppy loses his tail. Ich lasse das Denken lieber für die Tage, nachdem dieser Guppy seinen Schwanz verloren hat. Er lächelt und seufzt. War das irgendwie eine Beleidigung oder so? Sie nickt ihr lächelnd zu und lässt ihre Handfläche auf dem Fell der Trommel ruhen. Was tust du hier? Sie neigt den Kopf zur Seite und lächelt vorsichtig. Sie berührt ihre Stirn mit zwei Fingern, dann klopft sie kurz spielerisch auf die Trommel. Das könnte eine Vorstellung gewesen sein. Ist sie stumm? Mit übertriebener Bewegung schirmt sie ihre Augen ab und lässt den Blick auf den Horizont schweifen. Dann zeigt sie in die Ferne, springt voll jugendlichem Elan in die Luft und tut so, als würde sie wild und ausgelassen auf die Trommel schlagen. Mit einem Schulterzug lässt sie ihre Hand wieder fallen. Ja, sie spricht wohl nicht. Eine tiefe, faltige Narbe windet sich ihren Hals entlang. Sie neigt den Kopf zur Seite und deutet ihr näher hinzuschauen. Der Winkel und die Form wirken wie Abdrücke vom Hauer eines Keilers. Sie hebt einen Finger und deutet auf eine getrocknete Klaue, die an ihrem Gürtel hängt. Dann tut sie so, als würde sie einen Bogen mehrmals hintereinander schnell spannen und abfeuern. Grinsend schnippt sie mit dem Finger und lehnt sich mit einem zufriedenen Seufzen gegen die Trommel. I admit it. I like this one. Ich gebe zu, die gefällt mir. Sie verdreht ihre Augen in Meyers Richtung und scheucht sie weg, okay. Auf das Fell der Trommel klopfen. Du spielst einen kurzen, zögerlichen Klang. Sie kaut ihn ihre Wange, überlegt kurz und trommelt dann mit dem Knöchel eine schnelle Antwort. Dann schlägt sie einen härteren, schnelleren Rhythmus, tritt zurück und grinst dich an. Etwas gemeinsam mit der Frau spielen. Du stemmst deine Hände in die Hüfte und blickt dich skeptisch an, während du langsam einen Rhythmus aufbaust. Schließlich wippt sie den Kopf und ihr Lächeln wird breiter. Sie lehnt sich näher, eure Schultern berühren sich und sie schlägt die Trommel schnell genug, um Tempo aufzubauen, ohne dich zu überholen. Ihre rhythmische Antwort ändert das Lied und macht es komplexer, behält aber die Stimmung des Originals bei. Sie schließt die Augen und wiegt hin und her. Ihre fließende Bewegung lassen das Trommeln mühelos aussehen, doch ihre Arme bewegen sich so schnell, dass du ihnen kaum folgen kannst. Und im Dorf wippen Köpfe im Takt mit, gerunzelte Stirn entspannen sich kurz. Endlich bricht sie den Rhythmus, trägt zurück, schüttelt ihre Arme aus und holt tief Luft. Sie nickt ihr zu, eine Geste der Dankbarkeit und Anerkennung vermischt sich mit der Schöpfung. Akira, I know that look. Akira, den Blick kenne ich. Ja, dann fragen wir sie, auch wenn sie uns kaum antworten kann, ob sie etwas über die verschwundenen Cookie des Stammes weiß. Stirnrunzelnd steckt sie die Hand aus und macht eine Geste, die das ganze Dorf umfasst. Sie zuckt mit den Schultern. Dann bewegt sich die Hand zu ihrem Bauch. Sie lässt ein nasales Seufzen los. Dann lebt mal wohl. Das sei jetzt schon geplündert? Nein, das ist Schilf. Gemeinschaftslagerhütte, aber hier komme ich nicht rein. Hier kann ich nur die Map verlassen. Oh, was ist das denn hier? Oh, erstmal eine aufgegebene Katze. Das ist Chloe. Plus 3 Genauigkeit mit Nahkampfangriffen und plus alle Verteidigung gegen Körper- und Geistwirkungsangriffe. Hey, die ist gar nicht mal so schlecht. Und da steckt einfach ein gutes Schwert. I can be quiet if you can. Also ja, hier scheint nichts zu sein am Lager. Das hier sieht nämlich eher wie eine Palisade aus. Ich kann ja einfach mal kurz quicksaven und mal einen Blick in die Truhe werfen.
Aber da ist nichts drin, was uns weiterhelfen könnte. Dann gucken wir mal in diese Mataro-Hütte. Amiras Segen möge dir zuteil werden. Rongi. Sie sah mal aus, scheint in Gedanken versunken zu sein. Seine Kleidung ist ordentlich und sauber, aber er zerrt ständig an den Fransen seines Gürtels, welcher er mittlerweile zu langlos Fäden malträtiert hat. Er sieht zu dir auf, seine Augen sind plötzlich klar und wach. Was meinst du, du bist neu in Tikawara? Er sieht dich von oben bis unten an und nickt. Was tust du hier? Ich weave baskets and mats, strong and soft, just as my mother's cousin taught me. Ich flechte Körbe und Matten, robust, aber weich, so wie es der Cousin meiner Mutter mir beigebracht hat. Er lächelt mit echtem Stolz. In the afternoon, I will go to the trading post to sell them. Am Nachmittag werde ich zum Handelsposten gehen, um sie zu verkaufen. Of course, all that I earn goes back to the Ranga first. This is price share. Natürlich geht mein ganzer Umsatz zuerst an den Ranga. Das heißt, es Ausbeute zu teilen. Letzteren Teil fügt er gehetzt hinzu. Ausbeute teilen? Ikira. We trust in our Ranga to dispense our food, goods and coin to the tribe. Ikea, wir vertrauen auf unseren Ranga, unser Essen, unsere Güter und unsere Münzen an dem Stamm zu verteilen. Jetzt mal gerade out of character und nicht ganz ernst gemeint, ist die Huana-Gemeinschaft irgendwie kommunistisch? The Mataru get the best of all, and then the Kwaru. The Raparu share what is left among themselves. Die Mataru bekommen von allem das Beste. Danach kommen die Kwaru. Die Raparu teilen unter sich auf, was übrig bleibt. Mukumu sees to it. The Tamau is made an example of what breaking price share looks like. Mukumu kümmert sich darum, an Tamau ein Exempel zu statuieren, um zu zeigen, was es bedeutet, das Teilen der Ausbeute zu unterlaufen. Rongi schaut finster drein. Was tust du hier? Strong in the afternoon, of course. All that I earn goes back to the Ranga first. Ikira, the Matar Mukumu ceased. I weave in the after, of course. All Ikira, what say? Ja, weißt du was über die verschwundenen Cookie-Früchte? Only the Tamau slept like a fat tortoise, while the rest of us chew on reeds to fool our bellies. Nur das Tamau wie eine fette Schildkröte schläft, während der Rest von uns auf Schilfrohr herumnagen muss, um unsere Mägen an der Nase herumzuführen. Rongi verschränkt die Arme. Ikira. No one could be less surprised. Tamau had this coming. Ikea, niemand könnte weniger überrascht sein. Tamau hat es verdient. Du scheinst ja nicht sehr aufgeregt darüber Guilty zu sein. Guilty or no, being tossed to the waves is what Tamau deserves. I have no tears for him. Schuldig oder nicht, Tamau hat es verdient, in die Wellen geworfen zu werden. Ich würde ihm keine Tränen nachweinen. He complained until the Ranga gave him my finest mats and then left him out for the sport of beasts. Let the gods sort him. Er beschwerte sich, bis der Ranga ihm meine besten Matten gab, die er dann den wilden Tieren zum Spielen überließ. Lass die Götter sich um ihn kümmern. Rongi verzieht die Lippen, aber behält seine Kontenance. Mhm. Also selbst wenn Tamau unschuldig wäre, wäre es dir egal. The tribe has challenges enough without Huana eating from each other's plates. Der Stamm hat genug Probleme, ohne dass die Tuada gegenseitig das Essen wegessen. Seine Nasenlöcher weiten... Lässt Rongi seinen Blick von dir ab. You overstep for a stranger, an outsider. I say, you should go back to the shore that welcomes you. Du erlaubst dir viel als jemand, den wir nicht kennen, als Fremder. Ich denke, du solltest an deine Küste zurückkehren, die dir wohlgesonnener ist. Er wendet sich ab und sagt nichts mehr. Okay. Rongi reagiert besonders ablehnend auf die Möglichkeit, dass der Mao unschuldig sein könnte. Es könnte sich lohnen, ihn im Auge zu behalten. Hm. War das vielleicht eine Allgemeinverschwörung hier? Ja, dann haben wir jetzt nur noch den Schrein, in den wir gehen können.
Die Hütte hat übrigens kein Dach. Wir können uns glücklich schätzen, dich Teil unseres Volkes nennen zu können. Ah ja. Amir's winds blow bitter today, outsider. Also, das sieht wie eine kleinere, ältere Version der Statue draußen aus. Das Holz ist glatt und vom Wasser ganz gefleckt. Ja, das ist immer noch Rondra. Oder Ondra, nicht Rondra. Diese Frau ist noch jung, aber ihr ernstes Auftreten lässt sie älter wirken. Ihre Nase und ihre Ohren haben mehrere kleine Löcher und ihre Wundwinkel sind mürrisch nach unten gerichtet. So the foreigners now send Huana to enslave Huana. Die Fremden schicken also bereits Huana los, um Horada zu versklaven. Sie schnaubt und bleckt die Zähne. No one chains to Kehu, I say. Well, except Rabuna. Niemand legt Tekeo in Ketten, sage ich, nur außer Rabuna. Er reibt sich den Nacken und lächelt, der Abdruck eines Kragens in seinem Fleisch. Shameless clown. Unverschämter Clown. Sie verschränkt die Arme und stapft mit dem Fuß auf. Entschuldigung, lasst uns doch mal von vorne anfangen. Ich bin Hagrim, Captain der die dir feit. Hüte deine Zunge oder du könntest sie verlieren. Nehmen wir die zwei. For what do you say this? To impress me? You are no different from the last ones who came through. Warum sagst du das? Willst du mich beeindrucken? Du bist nicht anders als die letzten, die hier durchkamen. Sie sieht dich finster und schüttelt den Kopf. Outlanders conquer us with ink and paper packs as well as blades. But they conquer us all the same. Feinde benutzen Tinte und Papier ebenso wie Klingen, um uns zu erobern. Aber sie erobern uns auf jeden Fall. Sie stellt sich stramm hin und verzieht das Gesicht. Ja, ich suche bloß Poco Kohara. Ich suche bloß eine vermisste valianische Expedition. Ich bin nicht hier, um jemanden zu erobern. Also lernt zu kämpfen oder das Kleingedruckte zu lesen. Beides ist gut. Bist du fertig mit deinen haltlosen Anschuldigungen? Nehmen wir mal die drei. Akira. That is what the last bunch said. Akira, das hat die letzte Gruppe auch gesagt. Sie verschränkt die Arme und zieht dich finster an. Manu. He collaborates with the bottom feeders who went to Poco Kohara for Adra riches. Ruano, der arbeitet mit den miesen Typen zusammen, die den Adra von Poco Kohara ausbeuten wollen. I warned the Valians about Poco Kohara, but why listen to the ignorant Huana girl? Now I remain. They are gone. Taken by the curse. Ich habe die Valianer vor Poco Kohara gewarnt, aber warum auf das dumme Huana-Mädchen hören? Nun bin ich noch da und sie sind weg. Der Fluch hat sie erwischt. Welcher Fluch? Die Aussicht auf Reichtum ist ein guter Motivator, nicht wahr? Valianer gehört zu den besten Navigatoren der Welt. Die verirren sich nicht einfach. Nehmen wir mal die Eins. Those who make for Poco Kohara are devoured by Nagati, the trickster of the seas. Jene, die nach Poco Kohara aufbrechen, werden verschlungen von Engati, der Trickserin der Meere. Ihre Hand geht zu einem halbmondförmigen Korallenanhänger an ihrem Hals. Er sieht verwittert aus und älter als sie. As though they care what happens to any of us, Percamblanca. You are young, but not so young to be this naive. Als ob es sie kümmern würde, was mit uns passiert, Percamblanca. Du bist jung, aber nicht jung genug, um so naiv zu sein. We have cause to respect the gods in the dead fire, daughter of Amira. Im Todesfeuer haben wir Gründe, die Götter zu respektieren, Tochter von Amira. Ja. Amira ist eine Vogelgöttin, die Welt aus einem Ei ausgebrütet hat. Joana verehrt sie auf das Hyela, ja. Letzteres betont sie besonders. Dark clouds surround Poco Kohara. And in my dreams, they swallow us all. Die dunklen Wolken umgeben Poco Kohara und in meinen Träumen verstecken sie uns alle. Sie betrachtet die Statue neben ihr instinktiv. Wenn die Valianer weg sind, warum bist du dann so schlecht gelaunt? Je mehr ich von diesem Poco Kohara höre, desto verlockender klingt es. Nehmen wir mal die Eins. This brood of outsiders will not be the last. Others will follow. Like sharks, they are never appeased. Diese Fremden werden nicht die letzten sein. Andere werden ihnen folgen. Sie sind wie Haie, kriegen nie genug. That is for what we build this village. And for what he wasted half our stores of food feasting for them. Dafür haben wir dieses Dorf gebaut und dafür hat er
unsere halben Vorräte verschwendet, um sie zu bewirten. Sie verschränkt ihre dünnen Arme und baut sich entschlossen vor dir auf. You are known as a friend to the Huana. If you did not win our favor to simply profit from us, then prove it now. Ach, gerade eben war ich noch der böse Eroberer. Man kennt dich als Freund der Huana. Jetzt kannst du beweisen, dass diese Freundschaft dir nicht dazu dient, uns auszunutzen. If you go to Pococahara, I say the best thing is to destroy it for the tribe.